Musik Überwiegend freundlich präsentiert sich der Samstag. Die Sonne scheint fast den ganzen Tag, nur ab und zu verdeckt eine Wolke den Blick. Das Ganze bei Temperaturen von 11 bis 20 Grad. In der Nacht ist es bewölkt, bei Werten um 9 bis 10 Grad. Auch am Sonntag ist es warm und freundlich. Allerdings kann es gerade am Nachmittag auch ein paar Regenschauer geben. Der Montag ist dann wieder trocken und sonnig und am Dienstag steigen die Werte gar bis 24 Grad an.